Endlich wird dieser Whirlpool beheizt. Whirlpool. Whirlpool. Ihr kennt ja sicherlich diese Poolheizung aus dem Internet. Das ist so eine Kupferspirale, durch die Wasser geführt wird und meistens steht die in einem Lagerfeuer oder in einer Tonne. Wir haben uns jetzt so ein Ding bestellt und wollen mal ausprobieren, ob das klappt. Geht schon los? Wir wollen halt versuchen, den Pool an den Start zu kriegen, das heißt mit warmem Wasser zu versorgen. Wir haben uns dazu eine Kupferspirale besorgt. Ja, stilecht in der Bananenkiste. Bin gespannt, ey. Insbesondere, ob man hier überhaupt einen Schlauch dran machen kann. Dass es so richtig warm wird. Wenn hier das kalte Wasser reinkommt und hier oben raus, dann ist es echt voll hoch. Es fühlt sich auf jeden Fall echt nicht gut an, so da dran rumzubiegen, aber ein bisschen muss. Oh Gott, mach bloß vorsichtig. Allerdings wissen wir jetzt noch nicht ganz genau, wie wir das hinkriegen, dass die Schläuche weit genug vom Feuer entfernt sind. Riesig, ey. Was passiert hier gleich? Wofür ist der gerät? Der Gerät, das soll uns das Wasser warm machen. Da kommt Holz nachher in die Mitte rein, das zünden wir an. Und dann fließt hier kaltes Wasser rein, da unten durch die Heizspirale durch, erwärmt sich ganz langsam und kommt hoffentlich hier oben wieder warm raus. Und läuft dann in unsere Wanne. Und soll das auch dahinter? Nee, das kommt in den Nachbarsgarten. Nein, ob das hier vorne jetzt einen Sinn haben muss, weil hier so ein Hahn ist oder nicht? Oder ist der Hahn ohne Verwendung? Es handelt sich um einen Dekohahn. Ah, okay, verstehe. Er hat mehrere Preise gewonnen. Fertig! Professionell verlegt. Alles klar, wir können baden. Echt? So, jetzt hier noch unsere Allzweckwaffe. Kabelbinder. Jetzt wieder der Running Gag. Oh! Ja, wir sind gespannt, wie viel Wasser da durchgeht. Also laut Beschreibung 17 Liter. So ein großer Eimer ungefähr, die Minute. Keine Ahnung, ob das nachher für so ein Feuer zu schnell oder zu langsam ist. Wir werden sehen. So, das sind endlich mal Verschlüsse, die auch Frauen festkriegen, ohne dass es kleckert. Handfest. Mega. Zack. Das Wasser wird gleich hoffentlich von diesem Schlauch aus diesem Whirlpool gezogen. Also wir lassen kaltes Wasser rein, ziehen das damit mit dieser Pumpe durch den Kreislauf und hoffentlich kommt es auf der anderen Seite warm wieder raus. Einfach an der Straße gefunden, eingepackt und hier hingestellt. Und jetzt, nach 2 Jahren, ist es nun soweit. Wir testen sie an. Vorher müssen wir den Pool noch sauber machen. Der wilde Mann Teil 1. Ah, läuft wieder richtig gut. Na, musst du noch mal los? Ich muss noch mal los. Wer hätte es gedacht? Da. Da. Und da ist er wieder. Was kommt jetzt? Ich nehme einen alten Hahn, von dem ich glaube, dass er relativ dicht war und ersetze den hier eben, weil der hat getropft. Weil ich da, wo wir Strom haben, nichts mit Wasser am Hut haben will. Oh, wie witzig ist das. Mein Handy ist alle. Ja, musst du mal eins nehmen. Vorbereitung ist alles, sag ich immer. Vorbereitung ist alles. Okay. Aber hallo, schnell noch hier einen absmarten. Komm, komm. Jetzt muss ich wirklich selber unter den Baum laufen und die Pumpe abstellen. Ich möchte es nicht. Dafür habe ich die smart gemacht. Ich deaktiviere die Pumpe.
Dann schauen wir mal, ne? Ob der jetzt dicht ist. Wie hast du das früher mal festgemacht? Nicht so schlau. Hier kann man ja wahlweise Kreuz- oder Schlitzschraubenzieher ansetzen. Besser ist aber mit einem Schraubenschlüssel zu arbeiten. Wegen der Hebelwirkung und weil man sich einfach nicht so leicht in die Hand stechen kann. Man neigt da zum Abrutschen mit dem Schraubendreher, weil man am Ende so ein bisschen Druck aufbauen muss. Und ja, hier kann man sich nicht verletzen. Sieht dicht aus, oder? Mach mal auf. Alles gut, der andere tropft hier überall raus. Das ist schon mal safer. Anna muss noch Holz hacken. Was laberst du? Schneidest du noch Brot und Schlauch ab, Bruni? Ich muss erstmal hier meine Capvertuted gegen Falten auch entdeckt. Hier, Vorsicht mit meinem Getränk. Das ist ja super safe hier alles. Man nehme diesen formschönen Designerhahn und befülle das Becken. Nee, echt jetzt? Ja, da haben wir die 50 Meter gleich durchgebracht. Wir haben die Schläuche für euch extra farbig nicht unterschieden, damit ihr nicht rafft, was wir hier machen. Der rote Schlauch ist der wichtigste. So, kannst du eigentlich schon aufdrehen, wenn du magst. Boah, stinkt das. Alter. Ja, Bock zu baden, ey. Läuft bei uns. Oh. Junge. Vielleicht machst du nur halbe Kraft, dann kann ich den nur loslassen. Du musst vor allen Dingen aufmachen, damit es ablöst. Rudi. Ja, Sis. Ich mag ja meine neue Rolle. Ich werde jetzt... So, meine Seite ist gleich fertig, dann kannst du. Das Holz ist schon so verwittert. Wahrscheinlich werden wir damit einbrechen, wenn wir beide in der Wanne liegen. Geht ab. Experiment startet. Es gibt diese Wasserkreislaufsysteme auch ohne Pumpe. Also man levelt dann die Badewanne und die Feuerstelle komplett aus. Da wir keinen Bock haben, unsere Badewanne verfrüht anzubohren oder hier irgendwelche komischen Sachen zu machen, haben wir uns eine Pumpe dazu besorgt. Dazu auch gleich mehr. Oh, mein Fuß! Mit Schwinde wohl. Boah, ist so eisig. Rudi, das ist zu kalt. So, dicht scheint sie zu sein. Ich fürchte, ich brauche gleich noch eine Verlängerungsschnur, damit das hier nicht gefährlich wird. Verlängerungsschuhe sind auch so ungefährlich, wenn man die in Reihe schaltet. Sind sie? Völlig. Ja. Soll man immer machen. Was ist denn mit dir, Frau Elektriker? Als nächstes testen wir, ob es uns gelingt, mit der Pumpe das Wasser einmal im Kreis zu spülen, ohne dass irgendwo Wasser rauskommt. Also bevor wir Feuer legen. Let's go. Hauptsache so eine ranzige Terrasse hier, alles ist zerballert. Aber eine smarte Steckdose. Ne? Will ja nicht aussteigen, um die Pumpe anzuschalten. Wo sind wir denn? Läuft bei uns. Leute. Cada día doy las gracias a esta vida. Also Strom sollte die Pumpe kriegen. Warum geht's denn nicht an? Me nacen nuevas melodías. Man fragt sich. Smarte, am smartesten? Am allersmartesten.
der hier möchte. Probier's mal ohne. Ja, André, da muss doch aber auch ein Lichtchen leuchten. Der muss doch rot leuchten. Leuchtet nicht? Doch. Na, sag ich doch. Aber warum sagt die Pumpe? Sag doch was, die zuckt doch da. Ich frage mich, ob das normal ist, dass sie so träge pumpt oder ob die schneller laufen müsste, so flüssiger. Ob das am Netzteil liegt. Der Chatbot hat behauptet, es geht mit dem Netzteil. Der Chatbot lügt. Zuckt sie immer? Sie zuckt immer. Schon der erste blöde Fehler. Das Netzteil passt nicht zur Pumpe. Wenn ich die Pumpe einfach mal im Auto mit dem Zigarettenanzünder anschmeiße, klingt die nämlich so. Wo kriege ich denn jetzt wieder so ein Ding her? Tja, schade. Das Projekt mit dem warmen Whirlpool müssen wir erneut auf Eis legen, da der Umwandler hier das nicht schafft. Das neue Netzteil ist bestellt, hoffentlich morgen da. Das heißt, heute können wir nichts weiter machen, außer gucken, ob das Rohrkonstrukt wenigstens dicht ist. Das sieht dicht aus. Dritter Tag und ich glaube, das ist der Tag des Erfolges. Heute nun werden wir heiß baden. Holz ist schon mal drin. Man muss noch anzünden und baden. Woran hat es denn gelegen? Herr Ju, woran halt die Lehen? Das ist natürlich immer so die Frage. Ich sage natürlich immer, woran halt die Lehen? Am Trafo. Ich frage euch, kennt ihr Vespa? Hier haben wir jetzt so ein Netzteil, wo man selber die Voltzahl und die Amperezahl einkurbeln kann. Ich habe das gerade schon mal gemacht. Und wenn man es jetzt anschaltet, sollte hoffentlich draußen die Pumpe angehen. Das tut sie. Ciao, amigo, ciao. Ciao, ciao, Und ciao. sie klingt wie eine Pumpe. Aber ganz schön laut ist sie. Ich denke ja, es schnurrt ein bisschen zu schnell. Das muss ja noch nicht im D-Zucht-Tempo durch die Spirale heizen. Wir können ja erstmal anmachen und so lange wieder die Pumpe ausmachen. Bis ein bisschen Feuer da ist. Na gut. Sie weiß es nicht. Ich würde es anlassen und hintereinander Feuer machen. Ich kann so nie arbeiten. Also, wir könnten die Pumpe verlangsamen, indem wir die Amperezahl etwas reduzieren. Mal gucken, für welchen Weg wir uns gleich entscheiden. Für meinen. Mach Feuer, Frau. Knistert's voll. Guck mal her. Ich habe Feuer gemacht. Tja, meine Damen und Herren, das ist der beste Zeitpunkt, um die Starttemperatur zu messen. Oh nein, es ist untergegangen. Eisig. Alles klar, 15 Grad. Bei 15 Grad geht's los. Ist ja heute der entsprechende Test dafür. Entweder klappt es oder es klappt nicht. Da muss es durch, dass es überall heiß wird, auch auf die Gefahren, dass das Engelshaar uns verbrennt. Oh, schau mal, Frau Moderatorin, es geht doch. Ja. Gut, die Rauchentwicklung ist ein bisschen Glückssache und legt eigentlich schon mal die Vermutung nahe, dass man mit so einer Tonne irgendwie wahrscheinlich besser macht.
Vorne kleiner Schornstein. Das ist natürlich auch echt heiß. Was willst du mit dem Schornstein? Was macht man mit dem Schornstein? Open Air, sag ich dir. Open Air, da hinten kommt's Gewitter. Geil, wenn wir gleich so weit sind, ist hier Witter. Aber ist nicht warm. Ist immer noch eisekalt. Na, eisekalt würde ich jetzt nicht sagen, aber warm unangenehm. Na, fühlst du dich ertappt? Deutlich wärmer, 40 Grad. Du laberst doch. (16:15 Uhr ging's los. 16:15 Uhr starten wir das Experiment. Wir wollten das Ganze jetzt hier schon seit circa 2 Jahren machen und nun ist es soweit. Ja, du wartest so lang und fragst dich, wann fängt dein Leben denn an? Damals in der Schule schon hat jeder dir gesagt, du lernst nicht für die Schule, sondern für das Leben danach. Und dann kam das. 20 Grad. 22. Krass. Ich bin gespannt. Allerdings verliert unsere Wanne ein bisschen Wasser. Der Deckel hier ist nicht ganz dicht. Mal gucken, ob wir noch wieder kaltes Wasser dazulassen müssen oder ob es klappt. Wir stellen fest, der Whirlpool ist undicht. An der Stelle, wo es halt normalerweise rausläuft, läuft es ganz langsam raus. Auch wenn es das noch gar nicht sollte. Ob da auch ein normaler Steppi geht, so aus dem Ausguss, so ein Gummistöpsel? Ich hole mal einen Stöpsel und Keule lässt mal kalt Wasser nach. Und dann gucken wir mal, ob die letzte halbe Stunde überhaupt was gebracht hat. Aktuell? Ja, 24 Grad knapp. Die spüren wir uns bestimmt gleich wieder weg. Der Mann mit dem Stöpsel. Ich habe das Gefühl, der ist kleiner. Ich weiß nicht. Was? Ich werd verrückt, doch geht! Doch geht! Doch geht! Ich werd verrückt, doch geht! Hör auf! Gut. Na, das freut mich ja. Bei 25 Grad müssen wir kaltes Wasser nachlassen. Ja. Verfälscht das Experiment natürlich so ein bisschen. Egal, ich fülle den jetzt wieder auf. Wassermarsch. Wenn ich jetzt was Ja. sagen. Wenn die Pumpe angeht, nicht, dass er mit mal hochspritzt. Hauptsache, du hast den Moment, wenn der Pool abfällt. Nein, habe ich nicht. Denn er brennt nicht. Immer noch 24. Aber jetzt kommt kalt unten an. Möglicherweise sind ja die Rohre von innen behandelt, aber ich rede mir ein, das Badewasser war vorher sauberer. Yes, da fehlt noch ein Filter im System. Der neue Stöpsel ist drin, aber wir verlieren immer noch Wasser. Circa eine Stunde ist vergangen und wir konnten die Temperatur um 15 Grad im Whirlpool erhöhen. Ja, Badewasser. So, jetzt wird angebadet. Let's go. Ja. Alter. Ist heiß? Aber wie? Alles voller Schläuche.
like it. Ich hatte die glorreiche Idee, die Whirlpool-Taste zu drücken. Und damit habe ich den ganzen Dreck des letzten Winters in das frische Wasser gespült. In das frische, warme Wasser, in dem ich gerade lag. Es war 1 Minute geil, so richtig. Und dann kam der Mann. Ich mach's wieder gut. Alles wieder abgekeschert. Damit ist die Whirlpool-Taste wohl erstmal tabu. Dann haben wir wieder ein paar Grad eingebüßt. Uli, was bist du so aggro? Wir warten, wir warten, wir warten, wir warten so lang. Das sage ich dir, aber das Warten lohnt sich scheinbar. Ich freue mich. Sauber hast du ja wieder gekriegt. Ist das schön? Ich liebe es so sehr. Ah, die Pumpe ist echt laut. Auch hier drin geht's eigentlich. Wer hätte es gedacht? Das Experiment hat funktioniert. Wir haben warmes Wasser in dieser Wanne und es ist wirklich, wirklich schön. Man sieht den Himmel, man ist draußen. Tada, guck mal. Und es ist ultra warm und angenehm. Bei uns hat mal was geklappt. Jetzt hat sie es wieder angesaugt.